Bei Musik und Tanz finden Junge und Alte sich ein und die Solinger spielen heute noch wie in den Tagen der Väter in originaler Besetzung den Landler. Den Linzer Musikanten, der einst auf fröhlicher Donaufahrt in die Kaiserstadt Wien brachten, wo sie im Prater aufspielten, wo der Tanz der Bauern in der milderen Luft und im leichteren Blut zum Wiener Walzer erblühte, dem Lanner und Strauß die Tanzfehle der Welt im Sturm eroberten. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020